Ich, Bass Reeves, gelobe feierlich, dass ich gewissenhaft die Pflichten eines Deputy-Marshals erfüllen werde. Ohne Böswilligkeit und Vorurteile. So wahr mir Gott helfe. Dann machen wir es offiziell. Glaubst du, du kannst die Verantwortung tragen? Ich weiß, dass ich es kann. Eines Tages wird jemand über dich schreiben. Bist du ein Mann des Beschäftigtes oder ein Bandit? Ich glaube ein bisschen von beidem. Ich weiß, was ich blande, du kannst du nicht glauben. Vielen Dank.